Ein Abend im Herbst. Ich meine, besser kann man das jetzt nicht auswählen. Die Schatten färben das Tal in den Bergen. Drei drahtige Kerle nahen aus der Ferne. Ihr Atem ist schwer. Die Stille durchbrochen vom Schlag ihrer Herzen. Niemand wagt es zu scherzen. Ihr Ziel ist eine riesige Kiefer im Wald. Die Krone ragt zu den Sternen. Heute Nacht geht es um Ehre und Kampf. Wer ist der Mann? Es geht darum, wer von den Herren erklimmt das Erste den Stamm. Das Volk aus dem Dorf folgt an den Ort. Sie blicken freudig empor. Und mit skeptischer Vorfreude poltert diese Menschenmeute im Chor. Ihr schafft es nie. So lasst es lieber. Das ist Blasphemie. Niemand schafft's ans Ziel. Das poppt aber gescheit, ja? Sieh die Kiefer. Niemand hat die Kraft für sie. So dringen die Wörter von oben durch die fürstliche Krone. Der erste Jüngling stürzt sich zu Tode auf dem Boden, auf dem nach Blut dürstenden Boden. Und das Volk ist entsetzt, bekreuzigt sich jetzt und zollt ihm Respekt. Und ihre Worte durchringen erneut das Geäst. Ihr schafft es nie, so lasst es lieber. Der Tod begegnet euch oben. Kaum sind die Worte verhallt und der zweite Jüngling schlägt auf den Boden. Sie ehren den Toten, Gebete des Lobens, die Blicke vereist, als ein Schrei die Stille zerreißt. Denn der dritte hat sicher den Gipfel erreicht. Er klettert hinab als Held dieser Nacht, entkräftet und matt. Und die Menschen fragen ihn zweifelnd, wie hat der Kerl denn das nur geschafft? Doch dieser Junge schweigt nur, darauf stumm. Steht er dort, da, und die Meute verlangt, sag es uns, wie bezwangst du die Lebensgefahr? Wie erreichst er das Unmögliche? Wie kam er auf den Gipfel des Baums? Doch niemand von ihnen bemerkte, dieser Mistkerl war taub. Ist eigentlich sehr schön gemacht vom Morlock. Also da geht es eigentlich um Lassi reden etc. Der andere Franzose hat mir das übersetzen lassen, macht halt so das typische Ghetto-Geläster. Und wenn man dann so einen Text bringt, finde ich, ist das sehr große Kunst. Wir sind das Musterpaar der Oldschooler, ja, stellen uns cooler dar als ein Rap-Superstar aus den USA. Heute der Presse fremd, was dein Interesse hemmt. Doch wer grüne Bässe kennt, der erkennt unsere Fressenden. Wir sind die Unbestechlichen, Vergessenden, nicht zu verwechselnden, Zuhörer fesselnden. Du kannst uns testen, wenn durch die besessenen Best-Rappensten jedes Mal jeder Saal wie ein Kessel brennt. Wir metzelten immer wieder Lieder wie die da nieder. Doch die Masse fand's prima, wollte es lieber primitiver. Es brach aus das MTV-Video-Fieber, doch unsere Lyrics wurden tiefer, die Musik innovativer. Heute bist du Rapstar, ich Rentner, berühmtester Bettler. Du speist im Grand Hotel, ich an der Snackbar. An der Sektbar. Naja, jeder wie es macht. Nun denkst du etwa, wer rappt da? Du checkst klar, ich rock den Dreck weg wie die Lava des Ätna. Tony L, der Funk-Joker, mit mir ist der Soul da, fett wie ein Holcar. Es ist wohl wahr, dass Advanced Chemistry groß war. Du liest es auf jeden legendären Hip-Hop-Jam-Poster, oh ja, sogar dieser oder jener, Ober, Feta, jeder Meter, 360.000 Kilometer später, wird weitergerockt, nonstop, kein Thema, bis zum letzten Lied. Weil ich schon die besten Texte schrieb, als die meisten noch nicht wussten, dass es Sätze gibt. Alles andere muss zu deinem Komplex gehören. Denn nicht meinen Text zu hören, ist wie beim Sex zu stören. Tja, ohne uns wären die Hip-Hop-Yards wie die Charts ohne Stars. Wir rocken wie Feuer und Gas, das war's.
2-2-0. 12-20. 12-20. Ja. 12-20. 12-20. Sie sagen, Sie hassen mich. Ich sage, es macht nichts. Ich lass Sie machen. Ich weiß, das passt dann. Was sollen Sie fragen? Haben nichts zu sagen. Ich tu ne Lachen, ich tu ne Lachen. Sie sagt, Sie hassen mich. Ich sag, das macht nichts. Ich lass Sie machen. Ich weiß, das passt dann. Was wollen Sie fragen? Sie haben nichts zu sagen. Ich tu ne Lachen, ich tu ne Lachen. Was? Sagen Sie. Was? Sagt wer über mich? Eigentlich interessiert es mich nicht. No. Nein, ich brauche es nicht. Eigentlich will ich nichts. Eigentlich will ich viel. Eigentlich will ich Sie. Eigentlich will ich dich. Eigentlich bin ich echt und eigentlich bist du fake. Und du weißt ganz genau, eigentlich habe ich recht. Leimer, meine Damen und Herren. Wunderbar, vielen Dank.